Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson AM08. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson AM08 komische Geräusche macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oft deutet es auf ein Problem mit dem Motor oder den internen Komponenten hin. Ignorierst du diese Geräusche, kann es dazu führen, dass dein Gerät ernsthaft beschädigt wird und die Funktionalität eingeschränkt ist. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du einige Werkzeuge. Dazu gehören ein Kreuzschlitzschraubendreher, ein flacher Schraubendreher, ein Torx-Schraubendreher und gegebenenfalls eine Zange. Zuerst öffnest du das Gerät vorsichtig. Achte darauf, dass du die Schrauben an der Unterseite des Geräts entfernst. Wenn du die Abdeckung abgenommen hast, kannst du die inneren Komponenten sehen. Überprüfe den Motor und die Kabelverbindungen. In vielen Fällen kann ein loser Kontakt oder eine beschädigte Verbindung die Geräusche verursachen. Wenn du das beschädigte Teil identifiziert hast, entferne es vorsichtig. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Du musst den Motor abklemmen, was bedeutet, dass du die Stecker vorsichtig abziehen musst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze das neue Teil ein, achte darauf, dass es richtig sitzt. Schraube alles wieder fest, aber sei vorsichtig, dass du nicht zu fest anziehst, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Überprüfe alle Verbindungen, bevor du das Gerät wieder zusammenschraubst. Wenn du alles wieder zusammengebaut hast, teste das Gerät, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, ist es wichtig, deinen Dyson regelmäßig zu reinigen und zu warten. Achte darauf, dass keine Fremdkörper in den Lüfter gelangen und halte die Luftfilter sauber. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.